Hallo und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Kaigas Assault auf Borodeng. Und es ist endlich soweit. Es ist der letzte Kaigas Assault vor dem Ende des FEC-Servers. Das heißt... Oh, ich habe gerade aus dem Poison Cloud gemacht, ups. Das heißt... da ist jemand, Dagelo. Obacht. Obacht. Ich weiß nicht was oder wer. Und es ist ein Jester. Das heißt, theoretisch, ab nächster Woche sind wieder viel mehr Leute am Start. Kill him! Bruh. Also, wirklich. Junge. No joke. Was für ein heftiger Letdown ist mein Team, bitte. Der Typ war laser-focused auf mich, macht nichts anderes als mich zu verfolgen. Easy Free Kill. 4 Leute laufen auf ihn zu und sie schaffen es nicht, ihn zu killen. Rechtzeitig. Lächerlich. Naja, auf jeden Fall bin ich mal gespannt, wie viele Leute nächstes Mal mitmachen werden. Ich habe ja schon mehrfach gesagt, Kaigas ist nicht der beliebteste Spielmodus. Relativ egal, wie viele Leute mit auf dem Server sind. Das heißt, nur weil der FEC endet, heißt es nicht zwingend, dass die Leute auch wirklich wieder da sind. Uff. Oder wieder mitmachen. Und ob sich das bestätigt, wird sich zeigen. Ich denke halt vor allem am Anfang werden es eher mehr Leute sein. Und dann über Zeit wird es wahrscheinlich wieder weniger werden. Könnte ich mir gut vorstellen. Also ich kann mir vorstellen, nächster Kaigas, sagen wir 100 bis 150. Jetzt waren es ja immer so 40 bis 60. Heute sind es gleich wieder 50. Wieder jemand in Dagelo. Und wie gesagt, die Zahl wird sich jetzt nicht verdreifachen, vervierfachen, obwohl sich die Spielerzahl wahrscheinlich verdreifachen und vervierfachen wird. Und der Grund dafür ist einfach, dass die Leute kein Kaigas spielen. Selbst auf dem FEC waren es jetzt teilweise nur wenige 100 Leute, nur wenige 100 Anmeldungen. Und das, obwohl auf dem Server ja, Tausende spielen. Und ich meine, auch da ist ja sowieso Doppelcharakter. Das heißt, wenn du da noch die Doppelcharakter dazu nimmst, müssten da theoretisch auch wirklich extrem viele Leute angemeldet sein. Und das ist aber nicht der Fall. Also schon, da sind schon immer so 400, 500 Leute. Wait a minute. Okay, wenn die uns jetzt hier killen, dann haben wir, glaube ich, ziemlich sicher verloren und... Yo. Wieso sind die schon hier? Alter, wir haben kein einziges Artefakt. What is happening? Team? Es fühlt sich ein bisschen so an, als würden die Gegner tatsächlich mit einer Taktik spielen, kommunizieren und wir nicht. So fühlt sich das an. Das funktioniert auch nur bei Kaigas, wenn so wenige Leute mitmachen, dass du literally mit den wenigen Leuten, die mitspielen, halt auch... Also auf FEC würde das niemals funktionieren, weil da so viele Leute sind. Da ist es ja wirklich eigentlich auch immer 100 gegen 100. Oder 80 gegen 80 oder whatever. Da würde das niemals funktionieren. Da würde immer ein Großteil des Teams einfach machen, was sie wollen. Und dadurch würde einfach so ein riesiges Chaos entstehen. Oder viele wüssten gar nicht, was zu tun ist. Aber das sah jetzt schon sehr koordiniert aus. Weil sie müssen mindestens ein Artefakt geskippt haben. Sonst wären sie nicht schon hier gewesen bei uns. Beim zweiten. Und ja. Das ist nicht gut. In 10 Sekunden spawnt Kaigas, die Gegner haben 4 Artefakte, wir haben keins. Das sieht man sehr selten. Selbst bei sehr einseitigen Kaigas Assaults sieht man das sehr, sehr selten.
Naja, aber wie gesagt, also ich denke nicht, dass sich da jetzt allzu viel ändern wird. Langfristig leider, weil sich halt an Kaigas nichts geändert hat. Ich denke halt auch die Belohnungen ist ein großes Problem, weil die Leute zu ungeduldig sind, zu warten, bis sie sich halt gute Belohnungen holen können. Und der Zeitaufwand halt doch relativ groß ist, vor allem wenn man nicht garantieren kann, dass man halt, oder wie viele Kaigas-Chips man bekommt. Und Alter, wie lange brauchen wir für dieses Artefakt? Jesus. Okay, ich muss in die Mitte. Ich meine, ich habe 65 Punkte, wenn wir jetzt gleich verlieren. Selbst wenn ich jetzt noch sterbe, sollte theoretisch egal sein. Wow. Das ist ja mal wieder sehr interessant. Und mit sehr interessant meine ich absolute Katastrophe. Absolute Katastrophe. Aber es fühlt sich ehrlich gesagt echt so an, wieder mal, als wären wir irgendwie 20 gegen 30. Und ich habe bei uns schon ein paar Leute gesehen, die definitiv eigentlich im Gegnerteam sind. Und bei uns halt mit Doppelcharaktern sind. Da liegen zum Beispiel 2. Das ist natürlich ein bisschen ätzend. Mit den Doppelcharaktern. Keine Frage. Uff. Nicht mal mehr einen Collateral Kill bekommen? Wow. Na super. Kaigas, wer hätte es gedacht? Alles Team Black. Artefakt lustigerweise nicht. Keine Ahnung, wie das überhaupt möglich ist. Dass einer bei uns 104 Millionen Schaden beim Artefakt hat und wir ein Artefakt hatten? What? Hey, wie ist das möglich? Das ergibt straight up keinen Sinn. Und, naja gut, das war so schnell vorbei. Wie konnte man da großartig Case machen? Ja, wie gesagt, ich habe bei uns einige Doppelaccounts gespottet. Also, ist halt auch geil, wenn bei dir die ganzen Doppelaccounts sind, die alle nicht mitspielen. Und im Gegnerteam sind die ganzen richtigen Spieler, die tatsächlich mitspielen. Und dann ist ja auch schon etwas, was ich auf Borodeng schon öfter beobachtet habe, dass sich halt Leute aus bestimmten Gilden gar nicht gegenseitig töten, sondern immer sich gegenseitig verschonen und immer nur auf die anderen gehen. Also es ist schon echt lächerlich. Also dieser Spielmodus ergibt einfach keinen Sinn, wenn so wenige Leute mitmachen, weil dann wird es halt manipuliert bis zum geht nicht mehr. Und das ist halt echt ätzend. Macht halt überhaupt keinen Spaß so. Danke euch fürs Zuschauen. Nächstes Mal wird's hoffentlich etwas besser. Haut rein und ciao, ciao.